Oh, ja. Ja, besorg's mir mit deinem Riesenpenis. Ah, steck das schwer tiefer in mich hinein. Oh, ja. Oh, ja. Ah, was geht, so wacky. Und ich dachte mir, ich spiel mal ne kleine Runde Happy Wheels. Und da ist auch schon so ein Beber. Baby, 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 oh. Ah, hör auf mit der Scheißmusik. Ah, der ist dessen Homo. Seht ihr, das hab ich gleich gewusst. Was denn, Beber ist schwul. Der hat mir direkt seine Axt in meinen Arsch reingesteckt. Seht ihr, der ist voll auf Männer fixiert. Gay. Ah, fuck, ich vollidiot. Ah, gut. Save your son. Äh, du hast mein... Bleib hier. Ja, ich hab ihn gekehlt, ich hab ihn gekehlt. Ich hab ihn wunderbar umgebracht. So, was geht? Yeah, ich bin ein Nop. Oh, ich bin schlecht. Ich bin super schlecht. Oh, ich werde immer besser, ich werde immer besser. Oh, und ich hab's geschafft. Wunderbar. Ja. Das ist das, was ich will. Und jetzt suche ich mir ein cooles Spiel raus. Oh. Daddy. Was ist, Sohn? Ich will auch Swag haben. Du hast keinen Swag. Halt hier mit die Fresse. Verpiss dich, Sohn. Dad. Dad. Vergiss mich nicht. Komm zurück. Hol mich ab. So, und ich hab grad andere Probleme. Dieser blöde Sattel tut meine Eier schlagen. Ah, das tut weh. Fuck. Oh. Ja. Es klappt. Es klappt. Es klappt. Damn. Damn. Sohn. Wir haben versagt. Und das nur wegen dir. Das nur wegen dir. Ah, Dad. Hör auf, mir mit dem Fahrrad zu ficken. Nein, Sohn. Du hast die Vergewaltigung verdient. Wegen dir haben wir versagt. Ah, Daddy. Ah, ich spritze das aus dem Kopf. Jack, Illuminati. Oh, ich glaub, das ist ein YouTuber. Ah, fick dich. Kommst du, Illuminati. Na. Du kannst nicht von mir fliehen. Ah, hab dich. Ah, ich geb dir den Arsch tritt. Die Illuminati gibt dir den Arsch tritt. Ah, ich hab dich da. Ach, metzt. Ah, wohin willst du denn? Komm mit. Ich vape dich. Ich vape dich. Ja, ich will dich vapen. Oh. Oh. Genau so will ich's. Ah. Ah, Pistolenschlüsse helfen, ne, helfen nicht. Fick dich, Panzer. Oh, ein Schulbus. Es wird immer schöner und immer besser. Ah, so viele Kevins zum Zermetzeln. Ab in die Stadt. Na, was geht? Ah, ha, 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 ha. Hm, willst du Pizza? Willst du ein bisschen Beef? Willst du ein bisschen was Fettiges zu essen haben? Dann friss dich selbst. Bist. Bleh, hau ab. Na, was geht? So, ab durch die Häuser. Oh, habt ihr das gesehen? Fick dich, Weihnachtsmann. Dich gibt es gar nicht. Das ist eine Verschwörung. Hallo, Kinder. Warehouse. Was gibt's denn hier zu ballen? Ich will Seppi's an Nautic kaufen. Was passiert jetzt? Oh, ich hab's geschafft. Super. Oh, yeah. Troll-Level. Welcome to my troll-Level. Lol. Was ist denn so ein Troll-Level? Wunderbar. Ah, ich brauch keine Beine. Ich brauch keine Arme zum Fahrradfahren. Wer braucht schon Arme? Siehst du? Halt die Fresse, Sohn. Siehst du, wie dein Vater auch ohne Arme zurechtkommt? Und du schaffst es nicht, meinem Haushalt zu helfen. Jetzt. Hoch hier. Ah. Halt die Klappe, Sohn. Das ist aber ein... Das ist auch ein sehr, sehr schönes... ...Level. Das ist ein sehr, sehr schönes Level. Ja, das hat mir gefallen. Das ist ein... Das war ein tolles Troll-Level. Oh. Da ist somebody einer mit einer Niggas tut das motherfucking Auto starten und tut gleich wegdriven in die Hood von Drug-Steal, ne? Deadball-Extreme. So, und schau es zu. Wir sind ein Team. Siehst du? Dad, mein Gesicht tut weh. Das ist ganz normal so. Mein Gesicht tut auch weh. Es ist halt ein bisschen schwindelig, wenn es sich alles rotiert. Nein, Dad! Ah! Fuck! Fahrrad! Komm zurück! Fahrrad! Nicht mal auf meinen Sohn oder auf mein Fahrrad. Das kannst du verlassen. Schneller. Schneller. Sohn! Schieb deinen Arsch zur Seite. Wir haben eine Mission. Tschüss. Ich weiß, ob ich Heroin getakt hätte. Ich fühle mich irgendwie so wohl. Oh yeah. Save the Pineapple. Pineapple with the food dude. I got the fruit juice. I got the sweet juice. I got the sweetest juice. Ich muss die Pineapple retten. Yeah, ich hab's geschafft. With the juice in my hand. I got the sweet food dude. I got the sweetest juice. Aus. Yeah! What the fuck? Okay. Zweiter Versuch. Und vielleicht beim dritten Mal. Das schaffen wir schon. Nein. Wir schaffen das glaube ich nicht. Na, nimmt die Kinder. Aber nicht meine Bitch. Nicht meine Bitch. Hey. Oh yeah. Dir gefällt's also. Dir gefällt's also. Oh. Ich hab da gerade an was anderes gedacht. Hallo. Na Kumpel. Lust auf paar Dehnübungen? Mal sehen, was hier wohl passieren tut. Damit hätte ich jetzt nicht gerechnet. Das Spiel will ich mal spielen. Oh, wir sind gerade in der Hood. Hau ab, du Zombie. Verpiss dich. Verpiss dich, Zombie. Geh weg. Geh weg. Hau ab. Hau ab, du Motherfucker. Es ist Stress. Komm nicht in meine Hood, Bitch. Yeah. Ich rape dich. Ich rape dich. Nein, ich rape dich nicht. Yeah. Like a Boss. Hui. Verpiss dich. Erst'n Weg, Bruder. Swag. Bang. Komm her. Komm zurück, du. Du Rollercoaster. Oder wie du auch heißen magst. Und das war's auch schon mit dem Video. Komm zur Swag. Gang. Wenn du Bock hast und YouTube überrennen willst. Motherfucker. Tschüss. Und lass'n Like. Und lass'n Like da. Das würde mich sehr freuen. Und bis zum nächsten Mal.